Zusammen und herzlich willkommen zurück bei mir beim Schweizer Let's Player. Ja, heute gibt es wieder mal ein Infovideo. Ich habe einfach mal Bock drauf. Es werden vielleicht auf dem Kanal weniger Videos kommen. Ich werde seit heute drum versuchen, mehr und mehr und mehr und mehr und mehr zu schneiden, bis es wirklich nicht mehr geht. Es ist bei mir so, ich schneide das Intro rein, das nochmal einmal, zweimal durchschauen, wirklich ein bisschen Sachen reinschneiden, mache ein paar Cuts rein und fertig. Und ich versuche da jetzt Sachen reinzubringen, das letzte Smiley, Schriftarten und so weiter. Und ich hoffe, wir ziehen den mal bei Clash Royale Legendary und wenn ich die ziehe, dann würde ich es besonders schneiden. Und ja, ich könnt es mir gerne mal in die Kommentare schreiben, was ihr noch für Ideen habt, ob ich Clash Royale Update Ideen soll rausbringen soll, ob ich Clash Royale Kritiken soll rausbringen, was ich heute wahrscheinlich noch machen werde. Oder entweder oder Clash Royale Update oder das Ding. Oder einfach Ideen, was ich besser machen oder noch verschlechtern. Also entweder oder will ich rausbringen. Ich kann es mal schreiben, ob ich die so geschnitten lasse und einfach immer wieder das Video raushauen, anstatt ein bisschen selten. Weil ich habe auch noch einen Hauptkanal, gebe mir den Tulip, weil ich viele Videos noch muss nachholen muss. Und noch im Film Let's Player Kanal, wo ich jetzt gerade einen Film am Machen bin. Und ich habe schon 500 Fotos. Ja, das ist sehr viel für einen Film. Es wird aber schon irgendwie um die 10 Minuten gehen. Ich will ihn etwa für eine Stunde aufbringen. Aber ja. Ich könnte mir auch in die Kommentare schreiben, ob ich mal einfach so ein Spiel sollte nehmen, wo ich nicht mal will nehmen, sondern einfach irgendwie aus dem Gewissen raus. Ob ich mein Tablet soll mal zeigen in einem Video oder mein iPod oder mein Handy. Oder einfach sonst irgendetwas. Ich kann auch mal meine ganze Nerf-Sammlung zeigen. Und dann vielleicht habe ich es mal gesehen, ich weiß nicht, ob Big Win Soccer wird kommen. Es wird nie mehr kommen, es tut mir leid. Es ist einfach zu viel. Ich muss einen Cut machen. Bis gleich. So, da bin ich wieder. Ich habe mir die Nase schnitzen. Ich bin ein bisschen verkältet, meine Nase läuft die ganze Zeit. Und ich habe mir auch den Fuß verletzt beim Fußballspielen. Aber lassen wir's. Ja, das ist jetzt der Golem, den ich leider noch nicht freischalten kann. Es regt mich irgendwie auf. Aber ja, lassen wir's. Ich wollte sogar alle Karten freischalten. Aber ja, so, oder soll ich mal meine Pokémon-Sammlung zeigen? Ich kann da einen Kommentar schreiben. Die ist zwar ziemlich gross und mit ziemlich meine ich auch wirklich ziemlich, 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 ziemlich groß. Mit Pikachu als EX und so weiter und so fort. Aber das wird auf jeden Fall auch ein spannendes Video werden. Und ja. Ach ja, ich habe noch mein Intro sehr gelöscht. Haben müssen mal den ganzen Speicherplatz vom Tablet löschen für andere Spiele und ich habe auf mein Intro mitgelöscht. Das ist scheiße. Mit Scheiße meine ich ziemlich, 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 ziemlich scheiße. Kann man schon ein neues Intro downloaden. Jetzt muss nur noch Text alles reinschreiben. Und das wird ziemlich nice. Und ja, dann würde ich sagen, ciao, bis zum nächsten Mal.